los geht's! Kleiner roter Traktor ist überall bekannt. Mit Jan am Lenkrad zieht er übers Land. Er ist kein Riese, aber mutig stets. Kleiner roter Traktor, los geht's! Schleppi, Flitzer und der große Blaue sind mit ihm gern unterwegs. Kleiner roter Traktor, los geht's! Pass auf, Flecki. Ich muss den hier erstmal rausstellen, damit ich die Scheune aufräumen kann. Die wird ganz toll aussehen, wenn sie fertig ist. Ja, besonders wenn wir sie noch angestrichen haben. Vielleicht hat Jan ja noch rote Farbe. Dann sieht sie aus wie der kleine rote Traktor. Entschuldige, alter Junge, ich muss dich schon wieder wegscheuchen. Wenn wir dann die Decke von Flecki da reinlegen, wird das richtig gemütlich da drin haben. Hallo, Flecki. Du musst noch ein ganz kleines bisschen warten. Es dauert aber nicht mehr lange, Flecki. Ich glaube, Flecki sucht ein Plätzchen, wo er endlich mal ruhig liegen kann. Im Moment haben wir ihm wohl alle seine Lieblingsplätze genommen. Wir sind gleich fertig, Jan. Dann hat er seine eigene Hundehütte. Hey, ich muss sagen, die sieht ja wirklich richtig gut aus. Und wir wollen sie auch noch anmalen. Hast du noch Farbe für uns, Jan? Nein, tut mir leid. Aber ich kenne jemanden, der welche hat. Lasst uns doch jetzt alle zusammen zu Walters Werkstatt fahren. Ja! Dabididum, ich hab'n uralten Wagen. Dabididu, dabdidabdo. Er bleibt immer liegen und das liegt mir im Magen. Dabididu, dabdidu. Komm schon, ich hab doch nur Spaß gemacht. Was soll das? Oh nein. Oh, halt an, halt an. Die Bremse. Oh, oh nein, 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 nein. Das war knapp. Also, wenn du jetzt genau hier stehen bleibst, dann verspreche ich dir, nie mehr so etwas zu singen. Einverstanden? Heißt das, du nimmst das Angebot an? Gut. Seid ihr zwei soweit? Ja! Und jetzt alle zusammen. Komm, kleiner roter Traktor. Los geht's! Das ist gar nicht gut. Wir brauchen dringend Hilfe. Tja, Jan wohnt wohl am nächsten, wenn ich über das Feld abkürze. Ja, genau. Es dauert nicht lange. Bleib ruhig, okay? So, hier habt ihr einen Eimer mit roter Farbe. Ich hoffe, es ist noch genug drin für eure Hundehütte. Toll! Danke, Nicola. Kein Problem. Was kriegst du dafür? Oh, was soll ich für einen halbvollen Eimer mit roter Farbe berechnen? Tja, sagen wir, gar nichts? Gar nichts? Also, wenn das nichts ist. Tja, ich muss jetzt zu meinem Frühjahrsputz zurück. Oh ja, das mache ich auch gerade. Also dann, macht's gut. Bis bald! Oh, was ist denn passiert? So, das war's. Eine schöne, aufgeräumte Scheune für dich, kleiner roter Traktor. Wie weit seid ihr zwei? Wir sind fast fertig. So. Ich muss sagen, das habt ihr prima hingekriegt. Jetzt müssen wir nur noch abwarten, was der neue Besitzer dazu sagt. Ja, wo ist er? So wie ich Flecki kenne, hat er sich irgendwo hingelegt und schläft. Flecki! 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 Flecki? Nein, ich bin's. Walter, Flecki ist kleiner und haariger. Sag mal, hast du vielleicht, Jan! Walter,
Ist alles in Ordnung? Nein, ganz und gar nicht. Nein, überhaupt nicht. Ich habe ein Problem mit dem Wagen. Du bist doch nicht schon wieder liegen geblieben. Nein, nicht direkt. Rosti ist mir... er hängt über einem Abgrund. Kannst du uns helfen? Er hängt über einem Abgrund? Dann dürfen wir keine Zeit verlieren. Steigt alle schnell hinten auf. Komm, kleiner roter Traktor. Rosti braucht unsere Hilfe. Altes Mädchen. Also, fangen wir an. Ich habe das Abschleppseil festgemacht. Gut. Mach das andere Ende am kleinen roten Traktor fest. Ja, ist gut. Sofort. Walter hat großes Glück gehabt. Ja. Ich möchte mal wissen, wie tief es hier runtergeht. Oh, passt bloß auf, ihr zwei. Ich habe nur mal runtergeguckt. Mach das nicht. Bleib da weg, das ist zu gefährlich. Gut, los geht's, kleiner roter Traktor. Und schön langsam. Los, kleiner roter Traktor, du schaffst das. Geschafft. Danke, ihr beiden. Ich, hey, das klingt wie... Flecki! Flecki? Nein, das kann nicht sein. So weit wird er nie weglaufen. Flecki! Oh, Mann. Oh, je. Hab keine Angst, Flecki. Wir retten dich. Ja, bleib ganz ruhig. Wir werden dich... Aber wie soll denn das gehen? Ist mit Flecki alles in Ordnung? Ich glaube schon, aber wir müssen uns beeilen. Dieser Felsvorsprung, auf dem er steht, sieht nicht sicher aus. Gut, ich glaube, das wird lang genug sein. Halt durch, Flecki! Wir brauchen etwas, woraus wir eine Schlinge machen können. Also, ich weiß nicht. Das ist alles ein bisschen viel für mich. Perfekt. Mein Taschentuch. Genau, Flecki. Bleib ganz ruhig in der Schlinge drin. Gut. Halt jetzt das Seil fest, bis es gespannt ist. Okay, mach ich. Schön langsam, kleiner roter Traktor. Ganz ruhig, Flecki. Ganz ruhig, Walter. Ah, ist gut so, Jan. Weiter. Halt! Ein kleines Stück zurück. Haben wir dich, Kerlchen. Gesund und munter. Alles in Ordnung, Junge? Armer Flecki. Eigentlich wollte er endlich nur irgendwo mal seine Ruhe haben. Wir sind mit deiner Hundehütte fertig, Flecki. Da hast du es ruhig und gemütlich. Mann, was für ein Tag, Jan. Weißt du, Rosti und Flecki wären ohne dich und den kleinen roten Traktor aufgeschmissen gewesen. Das hört sich an wie Dankeschön. Danke, kleiner roter Traktor.